klappt immer noch. Brauchst du Hilfe, um nach unten zu klettern? Nein, ich möchte es allein versuchen. Zum allerersten Mal. Sei vorsichtig. Guten Morgen. Du bist ganz allein die Leiter heruntergestiegen? Grundgütiger, ich kann es noch gar nicht fassen. Ich weiß, es ist unglaublich, nicht wahr? Wenn Papa und Großmama uns besuchen kommen, werden wir so schöne Tage zusammen verbringen. Haben Sie gesehen, wie gut es schon geht, Fräulein? Das verdanke ich alles dir, Heidi. Du bist die beste Freundin auf der Welt. Kinder, es wird Zeit für ein gutes Frühstück. Können wir heute einen Ausflug in die Berge machen? Das wäre wunderbar, Fräulein. Wir haben so lange davon geträumt. Endlich über die Wiesen laufen. Es tut mir leid, Clara, aber ich glaube, du bist noch nicht so weit. Bevor es in die Berge geht, musst du vollständig bei Kräften sein. Hab nur Geduld. Es dauert sicher nur noch ein paar Tage und dann bist du frei wie ein kleines Vögelchen. Ja, ich finde, Fräulein Rottenmeier hat recht. Außerdem wollte ich mich doch heute noch um jemand anderen kümmern. Erinnerst du dich? Oh! Peter! Vielleicht verbringst du den Tag mit ihm auf der Weide. Du bist den ganzen Sommer nicht von meiner Seite gewichen. Du könntest Abwechslung gebrauchen. In der Tat, Adelheid. Du hast sie verdient. Großvater! Heidi! Guten Morgen, meine Kleine. Na, du bist ja wieder ganz fröhlich. Ja, und ob? Clara ist schon fast so weit, dass sie mit uns in die Berge kommen kann. Du warst ihr eine große Hilfe, Heidi. Du darfst stolz auf dich sein. Hat Peter schon die Ziegen geholt? Noch nicht, nein. Oh, hoffentlich kommt er bald. Ich will ihn nämlich heute auf die Weide begleiten. Willst du dich wieder mit ihm vertragen? Ja. Das freut mich. Peter war zwar gestern sehr gemein zu mir und Clara, aber ich bin ihm nicht mehr böse. Hoffentlich ist er nicht mehr so zornig. Ein bisschen Zeit miteinander zu verbringen, wird euch beiden gut tun. Danach versteht ihr euch wieder besser. Also dann, die Brücke wartet schon auf mich. Viel Glück mit Peter. Nein, Josef, du bleibst hier. Danke, Großvater. Viel Glück mit der Brücke.